Hanna, warum ist die Banane krumm? Nervt man denn irgendwas mit der Sonne? Was willst du denn eigentlich? Was suchst du? Dein Pass nicht, ja? Wie dein Pass nicht? Ey, du weißt, wir verreisen morgen. Digga, mach mal keinen Spaß jetzt. Digga, das ist gar nicht lustig. Ja, Mann, ich hab hier deinen Pass. Digga, warum machst du so? Wo ist mein Pass, das ist nicht lustig? Warum soll ich den haben? Das ist doch dein Pass. Weil, wenn wir am Flughafen sind, ich will hier keiner... Mach mal Platz, setz dich mal hin. Du weißt, was du dir gleich anhören darfst. Komm mal her. Das merkt man nicht. Setz dich mal da an, ich muss dir was sagen. Oh Mann, komm mal vorbei. Hast du denn schon Koffer in die Parking? Ja. Morgi, sieben Uhr, früh, punkisch. Papa, ich hab ne Frage. Oh Mann, hast du deinen Pass gesehen? Ah? Mein deutscher Pass ist weg. Ist einer weg? Wo weg? Ist einer weg, ich fick den nicht. Deine Pass? Mein deutscher Pass ist weg. Weg? Wo weg? Keine Ahnung, ich fick den nicht. Wie nicht? Deine Pass, wo? Mein deutscher Pass weg? Wie wo? Ich weiß nicht wo. Ein Passport. Dein deutscher Pass. Ja, mein deutscher Pass. Dein deutscher Kanzler hat dir gegeben. Ja, mein deutscher Pass ist weg. Andi Ramete. Hast dir gegeben, dein deutscher Pass. Ist weg. Wo weg? Ich weiß nicht wo. Ein Pass ist so wie eine Scheiß. So wie eine Yes. Dieser ist der Schlüssel für Deutschland. Wow. Dann kommt hier rein. Wo? Was hat's damit zu tun? Ich will mein Passport. Wenn deine Geschichte, deine Musi, Musi, hast nicht Farole. Ja. Dein T-Shirt, nicht Farole. Aber der Wichtige von der ganzen Welt. Du verlierst? Ja, such den. Ich weiß nicht wo der ist. Hast du den gesehen, ja oder nein? Bin ich eine Burgeramt? Wie? Ich will nur mein Passport. Bin ich ein deutscher Institut? Wo ist deutscher Pass? Ja? Ich will einfach nur mein Passport, wirklich. Aber wo ist er? Na? Sag mal, guck mal, ich verstehe nicht. Sag mal in meine Augen. Ich geh nicht in mein Hirn. Du musst in meine Augen sagen, dann geh mal. Sag noch einmal, du hast deinen deutschen Pass verloren. Ich verstehe nicht. Ich geh noch. Besser von dir. Cool, richtig. Ist das dein Ernst? Ja? Du bist so ein Keck. Ich verstehe nicht. Er ist so teufelt. Er verliert immer alles. Deine Brüder. Bekroft. Papa, er verliert doch immer alles. Passport. Passport. Man verliert nicht. Doch. Nein. Wie geht es sich? Ich finde, er ist irgendwo verlegt. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Anna, das beginne. Sag noch einmal was. Ich verstehe nicht. Finde was nicht? Finde mein Passport nicht. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Kommand Jeff. Ich verstehe dir. Obwohl du. Seine bis seine. Ich gebe dir eine Chance. Du rennst weg. Wenn ich bekomme dir, ich bringe dir um. Warum? Ich verstehe. Warum? Sieben. Sieben. Acht. Sieben. Neun. Seine. Komm rein. Los. Ich denke, ich kann nicht mehr. Was ist denn? Muss ich auf einmal hin? Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Wie? Was? Wie? Papa, ich habe den nur verloren. Wie? Warum schlägst du mich gleich mit Gürtel? Ich bin in Deutschland gekommen von dir. Deutschland pass verlieren. Ja, was? Verlieren? Ich kann doch nichts dafür, Alter. Ich kann nichts dafür. Ja, was? Wo jetzt du kriegst einen Pass? Ja, ich weiß nicht. Ich bin in Deutschland gekommen von dir. Pass verlieren. Ja, ich weiß nicht. Wie? Warte auf. Wie? Du kommst nie wieder zu Hause. Warum? Nie wieder in Deutschland. Du gehst in Afrika. Ich kann das doch bestimmt immer. Ich buch von dir Afrika. Warum? Warum? Wie ohne Pass. Was? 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 Was?